Das ist übrigens unser Spot heute. Direkt am Mare. Das wird unsere letzte Nacht im Boggy in Griechenland wird es sein. Hier. In Europa, im europäischen Kontinent. Richtig. Perfect, thank you. Ja, wir sind hier am Flughafen und zwar in Athen. Wir fliegen jetzt einfach mal nach Afrika. Da der Landweg dicht ist, das ist der einzige Weg, wie wir runterkommen. Und zwar fliegen wir nach Kairo. Der Boggy ist dann natürlich nicht an Bord. Den mussten wir schon abgeben. Der Boggy kommt nicht auf den Flieger mit. Den Boggy haben eine kleine Kreuzfahrt übers Mittelmeer gebucht. Der Booking Agent hat aber gesagt, wir sollen ihn leer abgeben für die Fähre. Und naja, weiß ich nicht, ob das als leer zählt. Von daher haben ich und die Katharina noch eine kleine Aufgabe. Wir haben uns eine schöne Tasche gekauft. Ja, unser Leben ausgeräumt sozusagen. Einmal leben, bitte. Das ist übrigens unser Spot heute. Direkt am Mare. Das wird unsere letzte Nacht im Boggy in Griechenland wird das sein. Hier. In Europa, im europäischen Kontinent. Das ist richtig. So, nächster Morgen. Ich trage eine Winterjacke, deswegen müssen wir auch weg hier aus diesem kalten Europa. Wir haben gestern ein bisschen Arbeit reingesteckt. So schaut es jetzt aus. Das ist unsere Definition von leer. Ist eigentlich gar nicht so schlecht, ne? Auf dem Dach haben wir noch ein bisschen was. Ist aber alles schön festgezurrt. Und hier sind unsere Sachen, die wir mitnehmen. Ein Täschchen und 2 Rucksäcke. Und jetzt geht's ab nach Piräus zum Haber. Schauen wir mal, wer da auf uns wartet. So, jetzt sind wir endlich mal am Hafen. Interessanterweise hatten wir unseren ersten Termin schon vor fast 2 Wochen. Die ersten 3 Schiffe wurden aber abgesagt. Jetzt das Schiff fährt hoffentlich. Mal schauen. Jetzt warten wir noch auf unseren Custom Broker. Wie wahrscheinlich viele anderen auch noch, die ihr Boot verschiffen wollen. Nur wie jetzt mal an. Wir Deutschen sind natürlich wieder 10 Uhr treffe ich mich mit dem. 5 vor 10 bin ich da. Ist für so einen Griechen natürlich ein bisschen früh, gell? Ist auch klar. Kostas ist hier. Jetzt geht's irgendwie zu Customs und keine Ahnung. Customs Office, da steht's doch. So, ich habe jetzt im Kostas habe ich jetzt meinen Carnet de Passage gegeben. Das haben wir zum Glück noch gemacht, bevor wir aus München wechseln. Mein Passport und die K-Registrierung und Fahrzeugschein. Und irgendein schädiges DIN A4-Papier unterschrieben, wo nur Griechisch drauf stand. Mal gucken, was er damit macht. Mal schauen. Jetzt geht's los ins Terminal, wo wir unser Auto abstellen. Das sieht, wenn man das auf Google Maps anschaut, sieht das richtig geil aus. Da stehen ungefähr 8000 Autos. Also wo ist alles steht da. Wir fragen nicht, wo wir uns jetzt hinparken, damit wir nicht verloren gehen. Jetzt kommt der Chef hin. Das ist wie bei so einem Gebrauchtwagen. Da steht dann draußen der Preis, hat es drauf geschrieben. So, jetzt kriegen wir unseren Parkplatz, Freunde. Ja, der gefällt mir. Zusammen mit ein paar kleinen Kias verschifft. Da sind wir.
So, jetzt heißt persönliche Sachen rausnehmen und dann lassen wir die Karre wahrscheinlich mal hier stehen. Ne? Wir müssen. Das ist ein bisschen ein komisches Gefühl, die Karre hier auf dem riesen Parkplatz stehen zu lassen, offen. Dem Kostas einfach mal Schlüssel zu geben. Ich weiß nicht, was ich davon halten soll. Auch mal ein bisschen Vertrauen, ne? Und wir zwei Süßen? Wir machen jetzt die City unsicher. Wir haben natürlich noch ein To-Do, bevor wir nach Ägypten dürfen. Und zwar müssen wir einen Corona-Test machen. Zu spät natürlich. Mal Muss gucken. ich jetzt nicht überfahren lassen, aber egal, wir sind ja direkt am Medical Center. Es ist soweit. Es sieht aus wie eine Spam-E-Mail. Aber wir glauben jetzt, dass es die E-Mail ist, die uns eventuell sagt, ob wir nach Ägypten dürfen oder nicht. Was ist das noch? Das 2 PDFs. Ich weiß es nicht, was das soll. Das ist alles auf Griechisch. Oh Gott. Da kriege ich halt einen Hustenanfall. Ha! Ja. Benz, Björn, Gerd? Negativ. Wer darf nach Ägypten? Wer? Benz, Björn, Gerd. Wir haben einen großen Fluss, eine Riesenstadt. Wenn man da ganz genau schaut, sind da Pyramiden. Ja, wir haben es geschafft. Wir sind auf diesem Kontinent angekommen. Endlich nach Afrika, aber einer fehlt uns noch. Katharina, wo ist denn der Boggy gerade? Da ist er, der Kleine. Hallo. Ja, eigentlich kurz vom Hafen, wo er hin soll, Alexandria. Spannend, wann er wohl ankommt. Außerdem gucken wir uns noch die Pyramiden an, das ägyptische Museum und die sudanesische Botschaft. Hä, warum die sudanesische Botschaft? Kleines Visum vielleicht abholen. Was machst du da? Ich fülle den Visa-Antrag für Sudan aus. Es gab eine, die zuständig war für Visa und die ist ungefähr alle halbe Stunde mal kurz für 5 Sekunden da. Uns den Antrag in die Hand gedrückt und jetzt müssen wir noch Kopien machen. Der hat er hier sich ein Business aufgebaut. Eigentlich sieht es so aus, über Reisen vertickt, aber er hat eigentlich nur 2 Kopierer drin stehen und macht Kopien ohne Ende. Wer ist unser Sponsor? Purpose of Visit. Haben wir schon angekreuzt? Wir sind glückliche Besitzer eines sudanischen Visums. Das gilt bis, man weiß es nicht. Man weiß es nicht. Steht nämlich alles drauf. Geschwungene Bögen gilt das. Es gilt bis geschwungene Bögen. Und jetzt wird mal ein bisschen Kairo angeschaut. Und zwar nur die touristischen Sachen. Jetzt gehen wir mal rein, die kleine Pyramide hier. Aua. Oh Gott, es geht noch viel, viel weiter. Geht man hier eigentlich wieder?